Sie war eine Schönheit und hatte dieses Heimweh nach starken, erwachsenen Männern in den Augen. Nach Männern, die zum Töten taugen. Rossini. Sie ist jung, sie ist groß, sie ist blond, sie ist schön. 5 Arme möchtest du haben. Ja, und 3 Schwänze. Ihre Krawatte brennt. Gut. Nur ein Küsschen auf die Wange und schon schmiert dir deine Stange. Du gibst mir jetzt deinen Schwanz. Ich kriege ihn schon hoch. Der neue Film von Helmut Dietl. Du erleben wunderbare Nacht. Ich will nichts erleben, ich bin Schriftsteller. Die große, blonde, schöne junge Frau. Die heilige Hure eben. Die Frau, von der wir alle träumen. Genau, und dann mache ich meinen Film. Den super, mega, überhammer. Aber ohne euch, ihr Erbsenzähler. Aber ich bin eine große Schauspielerin, eine ganz große. Interessiert doch keine Sau. Keine Sau. Film ist Krieg, mein Freund. Und dieser Film ist ein Multimillionen-Dollar-Stahlgewitter, bei dem das Blut noch in Strömen fließen wird. Alter, der Zug entdeckt, du hast die Vene erwischt. Ich liebe mich zu Tode. Du bist der Einzige, den ich liebe. Oh. Mit wem ist es denn intensiver? Mit Oskar oder mit Bodo? Was hat denn das mit meiner Verstopfung zu tun? Ich finde, du bist wahnsinnig. Ich warne Sie, ich habe eine Nahkampfausbildung gemacht. Ja, ich auch. Ich habe ein gutes Gefühl. Ein gutes Gefühl. Ich bin die, die du immer gesucht hast. Siehst du das nicht, du Arschloch? Hey, hey, du Tier. Rossini. Reiß mich doch runter von ihm, wenn du mich so leidenschaftlich liebst. Komm, steig mal ab, das bringt ja jetzt nichts. Oder die mörderische Frage. Habe ich dich befriedigt oder nicht? Sag sie mal. Wer mit wem schlief? Niemals, ich habe niemals mit deiner Frau. Doch, hast du, du Drecksau. Götz George, Heiner Lauterbach, Gudrun Landgrebe, Veronika Ferres, Joachim Krohl, Hannelore Hoger, Armin Rode, Jan-Josef Liefers, Merit Becker, Martina Gedeck und Mario Adorf als Rossini. Es gibt keine Liebe zwischen Männern und Frauen. Es gibt nur Sex. Und Sex ist auch scheiße. Rossini oder die mörderische Frage, wer mit wem schlief. Demnächst im Kino.